Hör auf, das Leben zu verachten, sonst wirst du alles zerstören, was dir lieb und teuer ist. Wenn es mal nicht ganz so rund läuft. Wecke die Zukunft und denk positiv. Für mich beginnt heute ein neues Leben. Glaube immer an deine Stärken. Disney Channel Lieblingsfilme Indianer Ehrenbord. Immer Freitag und Samstag, 20.15 Uhr.